Schöne Prinzessin, nehmt dieses... Jeder Teufel kann mir solche Perlen schenken, wenn er Geld genug hat. Ich verlange mehr von einem Freier. Was wünscht ihr euch denn? Ich will... Ich will... Das singende, klingende Bäumchen will ich haben. Bringt es mir, dann könnt ihr mich freien. Was suchst du hier? Wer bist du? Ich bin der Herrscher dieses Reiches, in das du eingedrungen bist. Du bist mein Gefangenmann. Ich wollte nichts Böses. Ich bin auf der Suche nach dem singenden, klingenden Bäumchen. Was willst du damit? Ich will damit um die schöne Prinzessin freien. Edelsteinen reich belohnen. Gib es mir. So leicht gebe ich es nicht her. Fordere von mir, was du willst. Ich fordere dich selbst, wenn bis zum Sonnenuntergang das Bäumchen nicht singt. Darum ist mir nicht bange. Wenn die Prinzessin das Bäumchen bekommt, wird sie meine Werbung annehmen. Sie wird mich lieben. Und das Bäumchen wird singen. Ich will ein Bär sein, wenn mir das nicht gelingt. Du hast es gehört, bis die Sonne untergeht. Ja, ja, sonst muss ich zu dir zurück. Aber bis dahin habe ich längst mein Glück gemacht. Ja, ja. Ja, ja. Du gastiges Gewächs. Ich will es. Ich will, dass du singst. Sofort. Sonst lasse ich dich verbrennen. Ah! Hilfe! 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 Ah! Hilfe! Hilfe! Vater! Hilfe! Haff dich. Wenn du so aussehen würdest, wie du dich benimmst, müsste deine Nase vor Hochmut in die Luft ragen. Du hättest lieblose Augen, einen trotzigen Mund und das Gold deiner Haare würde verschimmeln. Wenn das wahr ist, will ich genauso aussehen, wie du sagst. Hüte dich, einen so frevelhaften Wunsch auszusprechen. Ich bin die Schönste im ganzen Land. Schau mich doch an, du dummer Bär! Ich weiß, warum ihr immer vor mir weggeflogen seid. Wegen der Trauben im Schlossturm. Ich werde es nie wieder tun. Dann bist du doch das Wunderbäumchen. Aber du singst doch nur, wenn ich den Prinzen wahrhaft liebe. Und der Bär? Ach, liebes, liebes Bäumchen, bitte sage mir, wer ist der Bär? Ist er ein richtiger Bär? Oder ist er gar der Prinz? Oh, der schöne Prinz. wird es leben. Ah, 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 ah! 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 Ah!